Solange die Erde steht, soll nicht aufhören Saat und Ernte, Frost und Hitze, Sommer und Winter, Tag und Nacht. Die Vertreibung aus dem Paradies, Sodom und Gomorra, der Größenwahn zur Beherrschung der Welt und des Himmels beim Turmbau zu Babel. Auch die Sintflut war in der biblischen Geschichte die Konsequenz aus der Böshaftigkeit des Menschen. Nun machen wir uns in einer nicht mehr in der Bibel festgehaltenen Zeit nichts vor. Die Menschheitsgeschichte hat immer wieder gezeigt, dass die Menschen gesellschaftlich und im Bestreben nach der Beherrschung der Welt fortschreiten und oft dabei mehr zerstören, als etwas Dauerhaftes geschaffen wurde. Immer wieder ist auch der Dämpfer gekommen. Der Weltreiche hat untergehen lassen, Kulturen und Völker verschwinden lassen. Manchmal versank die Menschheit danach hunderte von Jahren in wohl eher dunklen Phasen. Bittet, hofft, betet und glaubt, aber tut auch alles dafür, dass die Demut und Achtung vor der Schöpfung zurückkehrt, damit Gott ein weiteres Mal der Menschheit gnädig sei und unseren Kindern und Kindeskindern ein Leben auf dieser schönen Erde möglich macht und weitermachen möge. Solange die Erde steht, soll nicht aufhören Saat und Ernte, Frost und Hitze, Sommer und Winter, Tag und Nacht. In deinem Haus sind wir zu Haus, in deiner Hand sind wir geborgen. Aus deiner Schöpfung schöpfen wir, was uns mehr freut und morgen. Wir singen, springen, tanzen, dir Gott zu Ernte dank. In deinem Haus sind wir zu Haus. Ich bin dankbar für Familie und Freunde. Ich danke dafür, dass ich mein Leben froh und gesund mit meiner Frau zusammen leben darf. Ich bin dankbar für die Insekten, die die Blüten befruchten, wo das neue Früchte entstehen können. Ich bin dankbar für unsere wunderschöne Natur, für die Sonne, aber auch für den Regen, denn was wären wir ohne Wasser? Herr, lehr mich dankbar zu sein für alle deine Gaben. Mit dankbarem Gemüte freue ich mich deiner Güte. Ich bin dankbar für meine Familie, für meine Freunde und für die Gemeinschaft, die ich jeden Tag mit ihnen erleben darf. Ich freue mich und bin dankbar, dass es nach langen Jahren der Trockenheit endlich einmal wieder kräftig geregnet hat und dass trotzdem die Sonne auch für uns da war. Und ich bin dankbar dafür, dass wir keine Unwetterkatastrophen in dieser Landschaft und in unserem Landkreis haben.